Wir sind seit über 20 Jahren Kunde bei der MAN und wir sind mit unseren Trucks europaweit unterwegs im sogenannten Objektgeschäft. Die Zusammenarbeit kann man als Partnerschaft bezeichnen und Partnerschaft heißt Vertrauen, Verstehen und einander unterstützen. Die neue MAN Truck Generation kaufen wir aus dem Grund der Sicherheit, der Wirtschaftlichkeit und des Komforts. MAN hat ja die neue Strategie Simplifying Business und hilft uns damit natürlich auch effizienter und einfacher zu arbeiten. Der Spritverbrauch und das Thema Umwelt stehen bei uns ganz oben. MAN spricht von einer Ersparnis von bis zu 8,2%. Unsere Tests haben aber bewiesen, dass wir mehr schaffen, bis zu 10%. Es ist für uns ganz, ganz wichtig, dass unsere Fahrer komfortabel und sicher unterwegs sind. Und dieses Versprechen hält MAN mit den neuen Fahrzeugen. Der Fahrer lebt ja quasi in seinem Truck und der neue Truck bietet ihm sehr viel Platz, sehr viel Geräumigkeit, sehr viel Flexibilität und Ergonomie. MAN überzeugt durch das Gesamtpaket.